Musik Happy Birthday to you, Happy Birthday to you, Happy Birthday, lieber Jörg, Happy Birthday to you. Alles Gute zum Geburtstag mit Farah. Genau, heute hat unser Jörg hier seinen 18. Geburtstag. Und wir wünschen ihm alles Gute, Gottes Segen und viel Kraft und Gesundheit. Er war mit uns auf dem Weg und wir fahren jetzt gemütlich nach Hause. Wir haben nur noch 400 Kilometer. Wir grüßen euch. Tschüss, auf Wiedersehen im Blieskasten.